Namaste. Balian und ich befinden uns gerade auf einer wundervollen Wanderung. Wir sind hier auf dem Pazzola-Stock auf 2740 Metern und genießen die wundervolle, majestätische Berglandschaft der Mutter Erde. Da ist uns gerade ein Spruch von der Bhagavad Gita in den Sinn gekommen. Krishna sagt in der Bhagavad Gita, wisse, dass alle majestätischen, schönen und herrlichen Schöpfungen nur einen Funken meiner Pracht entspringen. Einen wundervollen Vers. So, wir gehen weiter Richtung Rheinquelle und wir sehen uns da wieder. Bis bald! Wir haben es geschafft. Wir sind an dem Ort angekommen, welcher bekannt ist als die Rheinquelle. Nun, an diesem Ort möchte ich ein paar Gedanken mit euch teilen. Die Rheinquelle ist der Ursprung des Rheins, wo der Rhein beginnt. Dieser Fluss fließt für über 1000 Kilometer in die Nordsee. Nun, wenn wir uns im Tal oder im Flachland befinden, sehen wir ganz einfach den Fluss vorbeifließen und machen uns selten Gedanken, dass dieser Fluss einen Ursprung hat. Auf ähnliche Weise, wir gehen unser Leben durch und denken fast nie, dass wir einen Ursprung haben, dass wir auch von einer Quelle kommen. Nun, wir haben eine Wanderung gemacht zur Quelle des Rheins. Ein Leben eines Yogis ist eine Reise, eine Wanderung durchs Leben zu seiner Quelle. Wir lernen von den Yoga-Lehrern, dass ich nicht dieser Körper bin, sondern ein spirituelles Lebewesen, ein Funke der Quelle des höchsten Lebewesens. So grundsätzlich ein Yoga-Prozess oder Yoga ist ein Lebensstil, welcher zur Selbstrealisation führt, zur Realisation, wer ich wirklich bin und wo ich hingehöre oder woher ich komme. Dieses wird als die Ursache von allen Ursachen bekannt. Haribo. Nun, diese Ursache von allen Ursachen mit allen Energien, Formen von Energien, wird als absolutes Ganzes beschrieben. Wir alle sind ein Teil dieses absoluten Ganzen und entspringen, wie die Quelle hier, das ist der Rhein aus dieser Quelle, wir entspringen von diesem absoluten Ganzen. Nun, die Ironie ist, dass wir nur glücklich oder uns perfekt erfüllt fühlen können, wenn wir diese Quelle wiederfinden, uns dieser Quelle wieder anschließen und unsere Beziehung zu dieser Quelle wieder leben. Dies wird genannt Bhakti Yoga. Bhakti Yoga ist ein Prozess, wo wir langsam diese schlafende Verbindung, diese schlafende Beziehung zur Quelle, zum höchsten Wesen wieder erwecken und kultivieren. So, es ist eine wundervolle Gelegenheit, uns daran zu erinnern, woher wir kommen und auch versuchen, unsere Reise da zurück wieder zu beginnen. Etwas anderes, was ich noch teilen möchte, ist, wenn wir dieses Wasser sehen, es fließt die Berge nach unten. Ein Wasser hat die Tendenz, immer nach unten zu fließen. Und es fließt bis ins Meer. In diesem Falle des Rheins fließt in die Nordsee, ins Meer, verschmelzt mit dem Meer.
So auf ähnliche Weise, wenn wir uns wieder zu unserer Quelle zurückfinden, tauchen wir ein in ein Glücksgefühl, welcher beschrieben wird als ein Ozean von Glückseligkeit. Um in diesen Ozean der Glückseligkeit eintauchen zu können, müssen wir wie Wasser sein. Wir müssen die Tiefe finden. In anderen Worten, wir müssen lernen, ein Leben zu lernen in einer tiefen Bescheidenheit. Solange ich mich besser sehe als andere, solange ich mich höher sehe als andere, solange ich die Nummer 1 sein möchte, werden wir nie diesen Geschmack schmecken können. Dieser Geschmack von spiritueller Liebe, dieser Geschmack von spiritueller Verbindung. So, es ist sehr, sehr wichtig und in allen Lehren beschrieben. Wir sollen wie das Wasser sein, nach unten fließen, einen tiefen Punkt erlangen von einer wundervollen Bescheidenheit. In solcher Bescheidenheit können wir sehr schnell diese wundervolle, süße, liebende Verbindung zu unserer Quelle, zum höchsten Wesen leben und genießen. Und wiederum, wie wir das machen können oder was uns dahin führt, ist das Singen dieser heiligen Namen oder Mantras. So, ich hoffe, wir haben euch eine Idee weitergeben können, was es ist, an eine Quelle anzukommen. Mit diesen Worten, wir wünschen euch einen wunderschönen Tag und bis plötzlich. Namaste.